Hallo zusammen, ich begrüße euch zu einem neuen Kapitel hier auf meinem Bücherkanal. Mein Name ist Pia und heute habe ich ein Booktube Made Me Buy It Video für euch. Wir kennen es doch alle, oder? Wir lassen uns alle gern beeinflussen von Booktube oder auch von Bookstagram und lassen uns so richtig heiß machen auf irgendwelche Bücher, die wir dann blind kaufen, teilweise auch ohne groß zu wissen, worum es geht oder irgendwelche weiteren Infos. Bücher, über die gerade einfach so viel gesprochen wird, dass man einfach denkt, boah, das klingt so interessant, das möchte ich auch gerne lesen. Oder anders, dass beispielsweise eine Person auf YouTube oder auf Instagram so sehr von einem Titel geschwärmt hat, dass man einfach denkt, boah, ja, also jetzt bin ich sowas von angefixt, das möchte ich jetzt auch unbedingt lesen. Ich glaube, wir kennen es alle. Ich zumindest kenne es zu gut. Und ich habe mal ein paar der Bücher aus meinem Regal herausgesucht, die ich aufgrund von Empfehlungen bei Booktube oder Bookstagram gekauft habe oder auch gar nicht groß Empfehlungen, sondern einfach, weil das Buch überall ständig zu sehen war, dass ich gedacht habe, okay, jetzt reicht's, ich muss es haben. Ich freue mich wie immer sehr über einen Daumen nach oben, wenn ihr mich unterstützen möchtet, und schreibt auch gerne in die Kommentare, ob auch ihr solche Bücher habt, ganz bestimmt, und wenn ja, welche das sind. Fangen wir mit einem ganz neuen oder relativ neuen Titel an, der auf einmal so bei Instagram durch die Decke ging, dass ich einfach nicht drumherum kam. Es geht um High Hopes Whitestone Hospital 1 von Ava Reid. Und wenn ihr meine Videos schon ein bisschen länger schaut, dann wisst ihr vielleicht, dass so das Genre New Adult eigentlich nicht so zu meinen bevorzugten Genres gehört. Also warum habe ich da dieses Buch hier gekauft? Also das war so, ich war bei Instagram unterwegs und habe natürlich auch einige Verlage bei Instagram abonniert und war dann beim Lux Verlag in der Story, und dann ging es halt um diese Neuerscheinung. Und was ich dann in einem Slide gelesen habe, war, ich bin das halt so überflogen und auf einmal lese ich nur so Krankenhaus, neue Assistenzärztin, Chefarzt, nee, nicht Chefarzt, aber ihr Chef ist äußerst interessant, und das hat mich halt aufhorchen lassen. Ich habe gedacht, also das ist eine Thematik, die ich grundsätzlich schon mal sehr spannend finde. Erinnert mich so ein bisschen an eine meiner Lieblingsserien. Ich habe mir dann den Klappentext komplett durchgelesen und konnte nicht anders. Ich habe dieses Buch auf der Stelle bestellt, weil das war so, ich muss das jetzt haben und ich muss es lesen. Ich will es jetzt sofort hier bei mir haben und lesen. Ein paar Tage später kam es an und ja, ich lese es gerade tatsächlich. Und ich muss auch mal direkt dazu sagen, obwohl das ja New Adult Titel ist, fühlt es sich gar nicht so sehr so an, also zum Teil schon. Aber ich muss ja auch sagen, ich mag hier beispielsweise sehr gerne, dass es um den Berufseinstieg geht und nicht um das Studium, was ja auch häufig bei diesen Titeln der Fall ist, sondern es geht halt auch wirklich um den Berufseinstieg. Außerdem, das wurde mir nämlich auch ein paar Mal geschrieben, schreibt Ava Reid nicht so klischeebehaftet, was mich bei anderen Büchern dieses Genres schon sehr stark gestört hat und weswegen ich einfach kaum dazu greife. Ja, ich kann nur sagen, ich mag's. Also ich rase nur so dahin. Ich habe auch wirklich direkt, nachdem es angekommen ist, hier sofort angefangen zu lesen. Und ich werde dann auch noch mal mehr darüber berichten. Aber es ist halt einfach ein absolutes Paradebeispiel für Booktube oder beziehungsweise Bookstagram Made Me Buy It. Über das nächste Buch habe ich auch schon ein paar Mal hier auf diesem Kanal gesprochen. Und zwar ist es If We Were Villains von M.L. Rio. Ich blende euch mal das deutsche Cover dazu ein. Ist leider, wird wohl nicht mehr aufgelegt. Das Buch ist daher gar nicht so leicht zu kriegen. Aber das hier ist ein Roman aus dem Genre Dark Academia. Und das war halt so im Herbst. Ging halt dieses Buch nochmal vermehrt durch Booktube, muss aber auch sagen, durch das englischsprachige Booktube. Und ich war so angefixt davon, dass ich eigentlich den kompletten November nur Bücher dieses Genres lesen wollte. Letztendlich hat das nicht so hingehauen, aber ich habe dieses hier gelesen und es war ein absolutes Highlight für mich. Es ist tatsächlich zu einem meiner Lieblingsbücher geworden.
Und ich fand es einfach genial. Was ich hier einfach so sehr mochte, das war die Atmosphäre. Dark Academia, das heißt, das Ganze spielt an einer Universität. Wir haben hier eine Gruppe von Studenten an einer Kunsthochschule. Und diese Studenten, um die es geht, die sind Schauspielstudenten. Auch wirklich nur eine Handvoll, also nicht viele. Sie sind in ihrem letzten Jahr. Was halt diese Universität, an der sie studieren, was die halt immer wieder macht, dass halt diese Schauspielstudenten auch immer wieder mal Stücke aufführen. Und zwar sind das alles immer nur Stücke von Shakespeare. Das heißt, alles, was diese Studenten dort lernen, sind Shakespeare-Stücke zu spielen. Was das Ganze aber halt mit den Studenten macht, ist, dass der Konkurrenzdruck einfach ziemlich groß ist. Und zwar so groß, dass halt eines Tages einer der Handvoll Studenten tot aufgefunden wird und man weiß nicht genau, was passiert ist. Was man aber als Leser weiß, ist, dass der Erzähler Oliver, einer dieser Studenten, für 10 Jahre im Gefängnis gesessen hat. Er wurde verurteilt und er wird zu Anfang dieses Buches freigelassen. Er hat seine Strafe abgesessen und er trifft sich mit dem damaligen Ermittler und der Ermittler sagt jetzt nämlich, irgendwas ist faul an der Geschichte, irgendwas stimmt hier nicht. Ich möchte, dass du mir jetzt erzählst, was damals wirklich alles passiert ist. Und das liest man dann hier in diesem Buch und ich fand es grandios, großartig. Für das nächste Buch, beziehungsweise es ist eine komplette Trilogie, ist Hendrik vom Kanal Henjus Buchleben verantwortlich. Ja? Also es ist deine Schuld, Hendrik, dass diese Bücher hier bei mir eingezogen sind. Und zwar ist es die komplette Zeitrausch-Trilogie. Hendrik hat mal in einem seiner Videos darüber gesprochen und hat mich einfach so angefixt mit dieser Trilogie, dass ich gedacht habe, nee, das muss ich jetzt haben. Gelesen habe ich es leider nicht, aber ich habe es, also noch nicht, aber ich habe sie tatsächlich, nachdem ich dieses Video gesehen habe, sofort bestellt. Die sind im Arena Verlag erschienen, werden allerdings mittlerweile auch nicht mehr aufgelegt. Ich habe die auch gebraucht gekauft. Als E-Books kriegt man sie aber, meine ich noch. Ich verlinke euch das mal irgendwo oder blende es euch hier ein. Jedenfalls geht es darin, jetzt muss ich erstmal gucken, welcher Teil 1 ist. Der zweite Teil, der dritte Teil, dann ist es das Teil 1. Zeitrausch, Spiel der Vergangenheit. Ich lege die einmal mal kurz zur Seite und spreche jetzt mal hierüber so ein bisschen stellvertretend und Klappentext von den anderen umdrehen. Ich habe immer Angst, mich aus Versehen zu spoilern. Ich fand nämlich, dass hier der Inhalt so genial und spannend klang und noch dazu hat Hendrik dann so davon geschwärmt. Es geht halt hier darum, dass die Protagonistin Allison eines Morgens aufwacht und feststellt, dass ihr Bruder nicht da ist, ihr kleiner Bruder. Und dann stellt sie aber auch fest, er ist nicht nur nicht da, er hat auch tatsächlich nie existiert. Sie ist in einer parallelen Realität, denn sie ist Teil einer TV-Sendung, sie ist Kandidatin einer TV-Sendung Top the Realities. Ob sie da jetzt selber irgendwie sich dafür entschieden hat oder so, das weiß ich nicht. Aber in dieser Sendung geht es wohl darum, dass sie versuchen muss, ihre vorherige Realität wieder herzustellen. Sie muss halt irgendwie die Vergangenheit korrigieren und das klingt einfach so spannend, vor allem, weil hier nämlich auch steht, ihre Reise durch die Jahrhunderte. Das heißt, sie geht ja nicht nur so ein paar Jahre zurück, um irgendwie ihre eigene Vergangenheit anscheinend korrigieren zu müssen, sondern sie muss da scheinbar auch richtig weit zurückreisen und da bin ich sehr neugierig drauf. Jetzt habe ich mich gerade wieder so neugierig auf diese Trilogie gemacht, dass ich sie echt mal, glaube ich, jetzt für demnächst auf meine Leseliste setze. Als nächstes habe ich hier einen weiteren Titel, ebenfalls aus dem Genre New Adult und ebenfalls noch nicht gelesen. Und zwar ist es Someone New von Laura Kneidl. Und ich habe dieses Buch jetzt noch mit in dieses Video reingenommen, weil es stellvertretend irgendwo für alle Titel aus diesem Genre steht, weil, ich meine, ich habe ja schon was dazu erzählt, ne, warum es mir nicht gefällt, aber es ist halt vor allem, muss ich sagen, dass man gerade auf Bookstagram so viele dieser New Adult Titel sieht und da einfach überhaupt nicht dran vorbeikommt. Und man muss ja sagen, die sehen ja halt auch schön aus, ne? Sie verleiten ja auch dazu, dass man dann auch viele Fotos damit macht, weil sie einfach so schick aussehen. Und deswegen tappe ich halt trotzdem immer wieder in diese Falle rein, obwohl ich eigentlich weiß, es könnte eventuell nicht so ganz meins sein. Trotzdem neige ich dazu,
immer wieder auch neugierig auf diese Titel zu sein, weil ich sie einfach so viel sehe und mir halt denke, wenn alle anderen das so gut finden, dann muss da doch was dran sein. Ich muss das dann doch auch irgendwie gut finden. Und ja, Someone New habe ich mal aus einem Bücherschrank mitgenommen, weil ich habe es da stehen sehen. Also ich habe es nicht gezielt gekauft, weil es empfohlen wurde in einem Video oder in einem Instagram-Post, sondern ich habe es im Bücherschrank stehen sehen und habe gedacht, so, das ist jetzt eine Chance, die du ergreifst. Du kannst jetzt dieses Buch aus diesem Schrank mitnehmen und kannst dann reinlesen und gucken, ob es was für dich ist, weil halt auch gerade diese, ich weiß gar nicht, ob es eine Dilogie oder Trilogie ist, ich bin mal wieder nicht informiert, aber es ist halt mal wieder so, dass, das ging halt auch viel rum und ich habe mir einfach gedacht, okay, ich möchte mir da selber ein Bild von machen und habe es deswegen mitgenommen. Wie gesagt, es ist noch ungelesen. Hier geht es, die Protagonistin Maika, sie hat irgendwie einen neuen Nachbarn. Dieser Nachbar ist für sie aber auch nicht ganz unbekannt, weil sie wohl irgendwie ein paar Wochen vorher dafür verantwortlich war, dass er seinen Job verloren hat. Ich glaube, es war irgendwie in einer Bar oder so, kann mich aber auch irren. Und Julian, dieser neue Nachbar, ist halt super abweisend und das macht Maika einfach noch neugieriger und aber sie findet heraus, er hat ein Geheimnis, das die Art, wie sie ihn sieht, für immer verändern könnte. Was das ist, weiß ich nicht. Aber ich werde es hoffentlich dann irgendwann herausfinden. Und das Letzte, was ich jetzt in die Kamera halten werde, ist auch noch nicht so lange her, dass ich es hier schon in einem Video gezeigt habe. Es ist ein Schuber. Und manche wissen jetzt vielleicht, worum es geht. Es ist die ACOTAR-Reihe von Sarah J. Maas, A Court of Thorns and Roses, Teil 1. Ich meine, man muss nur mal so durch YouTube, durch Booktube scrollen oder durch so bekannte Bookstagram-Hashtags sich da so ein bisschen durchklicken, dann kommt man an Sarah J. Maas nicht vorbei. Ich meine, Throne of Glass war, glaube ich, lange Zeit viel häufiger zu sehen, aber dann auf einmal, meiner Meinung nach, war halt diese Reihe, die ACOTAR-Reihe, auf einmal wirklich, ist explodiert. Also es gab so viele Posts dazu, so viele Videos irgendwie, oder es kam in so vielen Videos vor. Und es wird halt auch einfach eigentlich nur positiv davon geredet. Also ich habe noch nie einen Verriss dazu gesehen. Ich habe noch nie gesehen, dass jemand geschrieben hat, das hat mir überhaupt nicht gefallen. Es war immer nur positiv. Und deswegen habe ich an Weihnachten die Gelegenheit ergriffen. Ich stand schon häufig in der Bibliothek davor, aber da war nie der erste Teil vorhanden. Der war immer verliehen. Und dann habe ich halt an Weihnachten die Gelegenheit genutzt und habe mir den englischen Schuber, zumindest mit Teil 1 bis 3 und dieser hier, der blaue, ist ja, glaube ich, einfach nur so ein Zusatzband, habe mir das gewünscht und habe es auch geschenkt bekommen. Und ich habe noch nicht angefangen zu lesen, aber das Ganze ist ja eine Fantasy-Reihe und wie gesagt, man hört nur Gutes und ich freue mich sehr, diese Welt zu erfahren. Ich habe immer so ein bisschen Probleme damit, den Inhalt zusammenzufassen. So was ich weiß, ist halt Fantasy oder Romantasy. Ich glaube, Enemies to Lovers. So, das sind so die Stichpunkte, die ich dazu weiß. Und mehr will ich aber auch gar nicht wissen. Den Rest möchte ich einfach ganz für mich selber erfahren. Wie gesagt, schreibt mir in die Kommentare, welche Bücher ihr nur wegen Booktube oder Bookstagram gekauft habt. Und dann nicht vergessen, nächste Woche Donnerstag wieder einzuschalten. Ich freue mich sehr, wenn ihr beim nächsten Video dabei seid und sage bis dann. Tschüss.